du musst dieses tun damit du dann jenes hast du musst das verstehen damit du es dann kapierst du musst das lernen damit du es dann kannst du musst du musst du sein damit du endlich du bist du musst spaß haben damit du dich auch freust du musst schmerzen haben damit du auch weißt wie wir es tun kann du musst lieben damit du auch mal dich selbst verlierst du musst eigentlich alles machen auch wenn du nie etwas getan hast musst du all das tun was schon ist du musst diese vollkommene mühelosigkeit verlassen und dich in die totale anstrengung begeben du musst deine absolute grenzenlosigkeit aufgeben um dich mal richtig begrenzt zu fühlen mal richtig zwängen unterworfen zu sein du musst dich mal total abhängig fühlen ja du musst mal die die vollkommene freiheit verlassen und völlig dich gefangen fühlen und du musst auch danach streben wieder glücklich zu sein du musst richtig streben danach zufrieden zu sein und deine bedürfnisse zu erfüllen du musst wieder was lernen du musst was verstehen und du musst müssen die hauptsache ist dass du müssen musst du musst wissen dass du weißt dass du nichts musst außer dass du das wissen musst dass du nicht weißt was du nicht müssen muss doch du du musst wirklich daran glauben dass du irgendwas musst und dass du wer bist der was muss musst musst du müssen